Der Mond ist aufgegangen, die kalnen Sternlein kragen, am Himmel hell und klar. Der Wald steht schwarz und schweiget und aus den Wiesen steiget, der weiße Nebel wunderbar. Wie ist die Welt so still und in der Kämmerung kühle, so traulich und so holt, als eine stille Kammer. Wo der des Tages jahre, verschlafen und vergessen sollt. Seht ihr den Mond dort stehen, er ist nur heil zu sehen und ist doch rund und schön. So sind wohl manche Sachen, die wir getrost belachen, weil unser Auge sie nicht sehen. Wir stolzen Menschenkinder sind eitelarme Sünder und wissen gar nicht viel. Wir spinnen Luftgespinste und suchen viele Küste und kommen weiter von dem Ziel. Gott, lass dein Heil uns schauen, auf nichts Vergänglichs trauen, nicht Eitelkeit uns freuen. Lass uns einfältig werden und vor dir hier auf Erden, wie Kinder froh und fröhlich sein.